Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre und der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Pfingstsequenz Komm, O Geist der Heiligkeit, aus der Himmels Herrlichkeit, sende deines Lichtes Strahl. Vater, alle Armen, du, alle Herzen, Licht und Ruh, komm mit deiner Gabenzahl. Tröste in Verlassenheit, erlabse voll der Lieblichkeit. Komm, du süßer Seelenfreund. In Ermüdung schenke Ruh, in der Glut hau Kühlung zu. Tröste den, der trostlos weint. Oh, du Licht der Seligkeit, mach dir unser Herz bereit. Trink in unsere Seelen ein. Ohne dein lebendig Wehen, nichts im Menschen kann bestehen. Nichts ohne Fehl und Makel sein. Wasche, was beflecket ist, heile, was verwundet ist, tränke, was dadurch steht. Beuge, was verhärtet ist, wärme, was erkaltet ist, lerke, was da irre geht. Heiliger Geist, wir bitten dich, gib uns allen gnädiglich, deiner Gaben Siebenzahl. Spende uns der Tugendlohn, lass uns stehen an deinem Thron. Uns erfreuen im Himmelssaal. Amen. Amen. Novena vor Pfingsten O König der Glorie, Herr der Herrscharen, als Sieger bist du über alle Himmel emporgestiegen. Lasse uns nicht als Waisen zurück, sondern sende auf uns herab den Geist der Wahrheit, den der Vater verheißen hat. Sende uns deinen lebendig machenden Geist, mit dem du deine Kirche belebst, erleuchtest und regierst. Sende uns den Geist der Wahrheit, damit wir dich, unseren Herrn, mehr und mehr erkennen und auch dem Vater, der dich gesandt hat. Sende uns den Geist der Frömmigkeit, damit wir den Vater im Geist und in der Wahrheit anbeten. Sende uns den Geist der Stärke, damit wir gegen das Böse in uns und um uns tapfer kämpfen. Sende uns den Geist des Mutes, mit dem du die Apostel ausgerüstet hast, um vor Stadthalter und Könige zu treten und dich zu bekennen. Sende uns den Geist der Geduld, damit wir uns in allen Prüfungen als deine getreuen Knechte bewähren. Sende uns den Geist der Liebe, damit wir von seiner Glut berührt werden, das neue Gebot der Bruderliebe zu erfüllen. Sende uns den Geist der Freude, damit wir uns glücklich preisen, dass wir Kinder unseres Vaters im Himmel sind. Sende uns den Heiligen Geist, den Tröster, damit wir in der Bosheit und Gottlosigkeit der Welt nicht verzagen, sondern uns deiner göttlichen Nähe erfreuen. Heiliger Geist, Geist der Wahrheit, kehre ein in unsere Herzen. Gib den Völkern die Klarheit deines Lichtes, damit sie dir wohlgefallen in der Einheit des Glaubens. Sende uns deinen Geist, und alles wird neu erschaffen, und du wirst das Angesicht der Erde erneuern. Lasset uns beten. O Gott, Du hast die verschiedenen Völker im Bekenntnis deines Namens geeint. Gib, dass die im Quell der Taufe Wiedergeborenen ein Glaube besehle im Denken und eine Frömmigkeit im Handeln durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Liebes Flamm Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenmüde deines unbefleckten Herzens. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenmüde deines unbefleckten Herzens. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. In dem Gnadenmüde deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit in dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu ihr nehmen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobter Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb uns allen deinen Segen gibt. Liebes Jesulein Ich habe dich so lieb Ich will dich loben und preisen in aller Ewigkeit Ich danke dir O Jesulein Ich schließ dich in mein Herz hinein O mein liebes Jesulein Liebes Jesulein Ich habe dich so lieb Dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit Ich danke dir O Jesulein Ich schließ dich in mein Herz hinein O mein liebes Jesulein O mein liebes Jesulein Liebes Jesulein Liebes Jesulein Ich habe dich so lieb Dich will ich loben Und preisen Und preisen Und preisen In alle Ewigkeit In alle Ewigkeit Ich danke dir Ich danke dir O Jesulein Ich schließ dich in mein Herz hinein O mein liebes Jesulein In alle Ewig Ich kann das schwerm die Ohr Ich mache dich doch